Ja, es ist der Honi. Ich hab nicht geschossen, Ah, der Junge! Ja, der Hund ist der letzte, der noch übrig ist, der noch nicht Also, confirmed okay, ist. killen wir ihn schnell. Ja, Nein. Jungs! Weißt ist du, der Vega. ich mache Hier nie schnell der etwas. Vega. Ich hab in dem Rocco? abgegeben. Und Rocco ist ich gut Der gestorben. Vega und ich sind's nicht. Der Rest ist Detective, du musst es sein. Hallo miteinander, Teil 3. Hallo! Boah, Immer noch die gleichen. Hallo, Immer hallo, die Immer noch geschleiert worden. Rocca, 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 Rocca. Ja. Rocca, du bist Ah, ja. richtig bei mir. Leute, Was habe ich? Du bist richtig. Leute. Ja, da musst du mich Leute stellen, ich kann mich da nicht noch mehr. Ja. Mach Hey, Musst mich im hast du TS, geklaut? musst im TS Leute Gib mir das stellen. sofort zurück! Mies! Das Ah ja, in dieser Map, bitte machen die Töpfe mit dem Crowbar auf und nicht mit der Waffe, sonst gibt es die ganze Zeit dumme Diskussionen. Nur der Detective sagt mir, was ich zu tun Zuerst habe. mal der Ich sag das schön einfach. weiterhin mit der Und bis Dings dann schiesse ich weiter dir mit tun. 150 Jute-Schüssen auf. Ah, okay. Tiger for the win, jetzt habe ich ihn abgesetzt. Ich sag einfach die, du bist jetzt für mich die. Der Nein, D. der. He wants the D. She wants the D. Weißt du, der Rocca sagt die ganze Zeit Dede. Ich soll Dede sagen, aber Es ist der, er verarscht dich nur. Der Didi wird nie besser für Rocca, ohne Witz. Weißt du, Ja, Ja, er ist immer verarscht dich Detective, nur. wenn er sagt, der hure Wichser. Gute Strategie. Also ich sage jetzt gerade, wer Traitor ist. Traitor ist. Jetzt. Jetzt bin ich gespannt. NST ist ja. Ja, Honi ist im Detective. Sniper-Spot ganz hinten. Ja, Wo? ich weiss, jetzt psst. Oh Gott, böse. Ildron, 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 Ildron. Du bist ein bisschen am Sniper. Bist du dort, ich kann's nicht so Rocco? gern. Was hast du gesagt? Was bist du dort so am Rumschauen? Ich kann's nicht so Ja, gerne, wenn du am schauen, was Sniper du dort bist. machst. Okay, ja, ich gehe runter, ich gehe runter. AWP. Vega, Vega, Vega. Links auf der Seite, Honi, schau schnell mit der Sniper. Ja, Okay. ich schaue. Was machst du Vega, dort oben? Vega, Vega, Was ist jetzt? Was? Wieso schießt du auf mich? Bringt Honi, er jetzt alle lebst du noch? Ah, Lulu, nicht. Was? Wo? Ah, jetzt gar nicht gesehen. Honi, Honi. Okay, Indron ist es. Ah, der Sicher. Ildron. Sehr Der kommt schön. mir vor die Fresse her, so ein Mongo. Nice. Warte, ist schon. Wer ist Warte, der Meister Anulu, Detective? Anulu ist es, Anulu ist es. Ich. Ist der letzte Was, warum? Überlebende. Ernesti, ich bräuchte die Heal Station. Ja, Ich bin der Träger von der Heiligen Abgesägten. ja, ich eben auch. Ja gut, dann brauche ich sowieso Heal Station. Ja, Also, Mann. bist, Mann. Nice, Niki, sehr gut. Wer ist noch gewesen da? Vega, Vega, Mann. Rocca, was machst du da oben? NS, nicht NS, Ildron. Aber weißt du, ich bin immer so scheiße, wenn ich Ildron, innocent du bin, bist von dem her ist das mein Bonus. Was ist? Du bist ein Arschloch. Nein, nicht so gern. Killen, killen. Deagle. Ja, super, nur. Aber es ist ein bisschen auffällig, du bist der Einzige dort oben gewesen, Indron. Ich bin doppelt Ja, weg. ich weiss. Ich hab Da, geguckt, komm oben ist mal mein runter. Bereich, du kommst echt tot, das habe ich gesagt. Wenn irgendjemand ein Problem hat, soll er sterben. Wo ist er, wo? Ich gehe da. Bei mir haben sie schon gesagt, wenn ich dort aufgehe, bin ich tot. Hab deine Schnurren, du gehst mir jetzt nicht mehr auf den Sack. Das ist jetzt mein Ich bin Point Detective, oben. gang weg! Okay, du bist auch. Wenn irgendjemand ohne Witz, das ist einfach down. Also Die der, der werden aufgeht, der ist schiessen. tot, gell? Was? Never. Honi. Nein, ich bin aber schon da, ich bin Was? schon da. Kill Ja, mich gang nicht. runter. Weg! Ja, Wer schießt, wer schießt, wer schießt? Spank. Hier schauen. Ich Oh mach Gott! ein paar Dinge. Nesti. Ich bin runtergefallen. Könnt ihr bitte Heal Station Schiessest nicht mehr. Also. Anulu. Oh, halt Du machst mich nervös, wenn du am Bitte, Schiessen bist. bitte. Ich hab deine Ja, gar nicht Forderung erfüllt. Bitte. Nein, der Nest. Oh. Bitte. Oh. Nein. Du musst E drauf drücken. Auf Das ist ein was? Golden Deagle. Hallo NST. Und jetzt? Die macht One-Shots. Dass du ein bisschen Chance hast. Ja, Hadon. Ah, sorry, easy, aber merci ich Weil die vielmals. anderen One-Shotten dich auch. Ich hab grad Ja, den Hadon wo bist du so her? Ohne Witz. Hallo? Weg. Wo? Ah, ja, voll. Ich Voll. bin proven, ich bin proven. Haben Ja, wir voll, der Nest ist proven. Das sagen sie auch. Also Didi, ich Ja, komm jeder, jetzt der zu mich dir, blöd wo bist anschaut. Weg! Weg! Okay, Ildron. Von wo weg? Von wo weg? Lol. Danke, was läufst du ohne Waffen rum? Gott, die Merke jetzt ab. Hey, Rocco. Ernesti? Hallo. Du? Ja, Ernesti. ich bin proven. Didi, Ja. lebst du Ich noch? habe gleich das Gefühl, du willst Ja. jetzt da zwei Detectives umhauen. Nein, ich hab Ernesti, den Hadon. verpiss dich, Ah, verpiss dich! Alter, ich bin proven. Ist mir scheißegal, verpiss dich, hab ich Es Nein, gibt nicht nein, viel Grund, um mit der Shotgun Dede, nicht aufzugehen. Scheiße, Chance, sorry, Didi, sorry, Didi, Wer hat das Didi, gesagt? sorry. Dede, er hat Dede Nein, gesagt. schiess nicht auf mich, schiess nicht auf Und mich, zeig dich noch, du bitte. kleine Bitch. Didi, bitte, nicht. Hurni? Bitte nicht. Da wird mit der Shotgun geschossen. Was Ja, das läuft bin eigentlich? Ich habe Töpfe aufgemacht. Du hast einen gekillt, ja. Vega, da Wow. unten ist der Hurni. Was, wo? Nein, Wo? Ernesti nein, ist bitte KO. Wo? Bitte nicht! Ernesti Ah, KOS, nicht. wenn er proven ist. Oh, er kommt rauf, er kommt rauf, er kommt rauf. Da hinten rum, hinten rum. Da hinten rum. Bitte nicht, bitte nicht! Okay, er ist es. Und Ich glaube, Ernesti ist sogar Traitor. Ah nein. Ernesti ist nicht. Hä? Vega ist Was? Gut, dann ist er einfach. What the fuck? Vega ist es. Was ist der Scheiß? Ey, nein, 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 nicht schießen, nicht schießen. Was Vega, läuft? Nicht deine Leiche und du lebst noch. Das Was? ist ein Fake. Er Hä? hat einen Death Faker benutzt. Bring ihn um! Okay, jetzt weiß ich auch, wie es funktioniert. Ernesti! Scheiße. Ohne Witz, Didi, du schießt einfach auf mich. Wieso hast Vega, du du mich musst jetzt umgebracht? verstecken. Du hast einen gekillt, oder? Ja, ich weiß Ja, jetzt, wie das Ding. Ich habe keine Ahnung, wie der Death Fake funktioniert. Warum? Was wollen ihr alle von mir? Der Ja, Anulu da- ist kein Traitor gewesen. Ja, aber der Ich hat bin mich gar nicht Traitor gewesen, er hat mich gekillt. Didi, warum? Didi. Was? Wer hat Dede. mich gekillt? Ich habe nur den Traitor gekillt. Nur weil du gerade am Anulu seiner Leiche vorbeigelatscht bist, weißt Ja, Aha. und jetzt kann ich da etwas dafür. Ich finde, ohne Didi sein ist ein Confirm Arsch. und so. Und. Ja, ich habe gar seine Leiche gar nicht gesehen, Alter. Okay. Ja, jetzt Du habe ich wieder musst mir Minus sagen, gekriegt von Minus was los Ups. ist, bevor du mich umbringst. Ja, schnell. Ja, ich Wenn bin ich getötet, nur zur Ruhe Info, bin, gell? was hast du das Gefühl? Ilro, nein, ohne Witz. Das habe ich jetzt gar nicht lustig gefunden. Was ist das da? Ich muss. Schau, Nein, Jungs, ich nein. bin kurz Ah. stehen. Ja! Jungs, ich Horny. bin kurz stehen. Ich muss heute den Sound Merci, Vega. machen. Ja, sicher, du bist ein Traitor-Shop, Alter. Wer ist im Traitor Shop? Oh, da innen wird geschossen. Nein, ich Gibt's, habe schon. wo ist der hier eigentlich? Das ist schon noch Vega, ich bin nicht persönlich Also, Bodyguard. nein, Sound leislich Anulu, Weißt- weg vom Nein, Detective, bitte oder gibt einen nicht. Headshot. Didi ist mit. Didi, aber ich will, wenn ich nicht will, dass du mein persönlicher Bodyguard bist. Didi, ich finde die Aktion von dir vorhin nicht fair gefunden, die ich mal erwähnt Ist gut, dass habe. wir vorhin noch Dede gesagt haben. Soll er den Kopf schiessen? Ernesti, wieso schießt Ey, du auf es tut mir mich? ja leid, ich Oh, habe sorry, es sorry, sehr dann vergessen, aber die dann haben mich ist ja nachher der- korrigiert. Bitte, What the Didi. fuck, Tu Ernesti? nicht, bitte, Didi. Bitte nicht. Wow, Oh Ernesti, Gott, jemand hat Ernesti Oh. geschossen. Ja. Was soll das? Er hat einen Headshot von einem Sniper bekommen. Ja, und wer? Ey! Jetzt geht's zurück. Ich weiss doch nicht! Von einem Sniper. Okay. Das ist nur Didi? Gerechtigkeit gewesen. Ich habe ihn nur angekneift. Ich habe ihn nur angekneift dafür, dass er mir Dede gesagt hat. Nachher wieder. Ja. Fick dich weg! Scheißegal. Das Problem am Ankneifen ist, dass die Knife eine Traitor-Waffe ist. Nein, Ding, mit dem Ding, mit der Crowbar habe ich angehittet. Vega, kannst du mir hier Station geben? Ernesti hat mich einfach angeschossen ohne Grund. Wer ist das da? Oh shit. Hey, easy da, Anula. Das war sehr gewesen. Ja, Wenn ich das bin, ist da ich auch noch um. Für Didi ist es. So, fick euch alle weg. Es Alarm, Spanky, Spanky. Ohne Witz, ich habe Okay. noch gesagt, Didi ist es. Die, Ohne die, die Witz, ist Didi, schon du bist ein Arsch. Ja, aber- Sekunden spät um Scheisse, Ecke gekommen. Ich habe nicht Ernesti. gesehen, ob jetzt hier ist abgeknallt oder ob die Leiche schon ist Weißt dort du, Anulu, weißt du, Oh, Mann, der Didi läuft schön neben dir durch, du schaust nicht auf nichts, du schaust ihm schön zu. oder? Vini! Nein, fick dich! Das habe ich nicht mitbekommen. Ernesti! Ja. Der Didi killt ja den die ganze Zeit, warum immer der sagst. Also, weisst, ich bin mir langsam nicht mehr sicher, eben. Genau. Du weißt einfach nicht mehr wie. Ja. Wer ist eigentlich neben dem Ernesti gestanden, wo der Also Didi, Ich bin bist aber du dran eigentlich- gestanden. Ja. Didi, wir sind quitt jetzt, oder? Ja, jetzt schon. Also Es gut. kommt, Aber es kommt, weißt du, die es kommt Antwort ganz auf dich vorher drauf an. Ja, es ging bei ihm schon. Irgendjemand ist, glaube ich, schon gestorben. Schon? Aber ich nicht. Oh, das ist aber Ah, schnell nein, gegangen. nein, hat sich erledigt. Also, wenn Horny Hat sich stirbt, das erledigt. hörst du einfach. Digga, gang Was? weg. Wenn Horny Ich stirbt, bin gar nicht das näher hörst von du dir. Das ist das Also, der Didi ist beim Sniper-Pose oben. Didi, gang dort sofort weg, ohne Witz oder bist du tot. Ja. Ich bin Rocco. Didi, ich kill dich, wenn du nicht da weggehst. Du, Ja, der gut, aber warte, du musst mir Zeit lassen. Ich treffe nie gut die Leiter. Didi, Arbeit. hol sofort ab Oh, auf Scheiße, meine es Bombe. geschafft, so schade. Wer haben wir dort? Niki, komm mal bitte nicht nach. Da haben Didi, wir. ich kann sonst Ah, wieder du bist Traitor. Ah, das Bank ist mal kein Traitor. Schau, bitte weg. Da sind Ja, nicht mehr ist keine Waffe. Der Vega. Sag mal, der Didi. Funktioniert der Der Test da? Traitor. Meinst du den? Was? Welcher Es hat keinen Tester Tester auf meinst du? dieser Map. Gibt's einen Tester? Hier gibt's keinen, nein. Was macht der DNA-Scanner denn? Aha! Das Da kannst du ist. Leichen untersuchen, glaube ich. Weiss auch nicht. Habe noch nie gebraucht. Irgendwie Was kommst du noch mehr so- Infos über, oder was ist das schon wieder? Ja, Irgend ist schon. Ich bin mir nicht sicher. Was steht da? Rocca? Okay. Ador? Rocca? Rocca, lebst du Ja, noch? Ich ja. hab grad alles Vorderschritt auf seinem Kopf, aber Ey, darf ist eigentlich schon jemand den gestorben? Didi abschiessen? Rocca ist Nein, ein ja, Detektiv. gut. Ja, aber Rocca, willst du nicht ein bisschen Der Didi ist runterkommen als eben Detektiv leider, im Sniper-Posi wie heisst nützt du der genau nichts. Nein, warum verratet ihr? Sich hat's gerade jemand beobachtet. Es ist, du bist wer die ist jetzt ganze dort Zeit schon dort oben, Also, Rocca. Ja. jetzt ist der Rocca da. Ja, aber Ah, der kann- Eine Person ist hat nicht es vorhin nicht der Didi gecheckt. dort gewesen. Ernesti ist dort. Ernesti, der Frau, Ich bin ganz woanders. Ja, der nächste ist auch irgendwie ein bisschen auffällig. Gott liebt mich! Nein, ich verstecke mich einfach. Ildo. Nein, Ernesti, du bist fick dich. sehr, sehr effektiv. Das ist ein scheiß Stress, Versteck, doch Ernest, Stress. übrigens. Kannst du sagen? Hast du deine wo geht's? Schrotlinter gefunden, oder was? Ihnen abgesägt. Ah. Stress? Nein, ich bin Ah, kein ist der Stress. Iltron. Ja, ich bin schon fort, bitte. Ganz Mir echt weit? Nicht. Ja, ich Sehr gehe ganz Ah, weit. Stress Ja, auch. ich gehe sehr Darfst weit. passieren. Ja, ist gut. Ohne Witz, die Musik hat irgendwie mega beruhigende Wirkung auf mich. Ja, es ist ein wenig ein Gelärm die Also ganze ich tippe auf Ildron. Dale. Nein, ich habe das schon ein paar Mal als Oh, Fall Nein, der Ildron hat. Bitte nicht, Didi, bitte nicht. Tippe ich noch auf Ernesti und Anulo. Ernesti, Ildron, Anulo. Einer von denen ist sicher. Warum? Ja, Sag ich sicher. Also ich habe das jetzt Gefühl, schon es ist wieder der ist. Vega und der Didi. Also einer von denen ist sicher. Genau. Ja, gib doch eine Begründung, warum. Also die sind mir's. Wer ist Ja, das voll. auch schon? Nein, ich gehe ja, ich gehe ja. Aber Ich lauf bin vor. voll. Vega. Wie ist der Also, Hase? falls sie tot sind, ist der Vega, der ist hinter mir. Anulo haben Didi wir ist- vorgestellt. Nein, ich hab's Nein. Rocca darf ja nur Hey, hey, hey. abknallen. nicht. Nein, warum? Wer ist der Er Top? schießt. Wer ist Okay, der schießt, schießt, er schießt. Wo? Ja, Nulo ist es. Anulo ist es. doch gesagt. Warte, Ja. ich kann go confirmen. Also, in dem Fall ist der Anulu Traitor. Ich habe da Anulo Ist der vorher beobachtet, Anulo wenn er probiert Oh, da ist das Ding abzuwehren. Anulo, Uff. der Vega Merci, und ich Ernesti. sind proven. Okay, in dem beide Fall zusammen. Hado und Wer ist ich? Hurni? Wieso Nein. Ich und Warum ich? Wieso ich? Weißt Bist denn du jetzt gekillt oder ich, Ernest? Hey, Ernesti, Ja, kommst beide du jetzt nach? fahren. Nein, du bist es gewesen, Schrotflinte, sehr gut. Aber du hast gesehen, als ich auch drauf geschossen habe. Du kannst das sein. Oh, warte, Ja, ich ich kann schon sein, du bist bei mir der grüne Innocent. Da Der bei mir auch. Ja, bei mir auch. Komm mir jetzt. Aber wenn der Ernesti meint, der Der Vega und er Ernesti. sagen proven, dann müssen Jetzt sie fast Ernesti. Wenn sie von Null Weißt du, der geschossen haben, dass Ernesti sie ist ein Arschloch. Der Ernesti und ich haben auf ein Dings, auf ein Didi geschossen, wo Dings war. Nein, nicht Ja, auf ein nein, Didi, auf, aber das ist auf unsterblich Anulo. blöd. Weißt du, ohne Anulo. Witz, Ja. der Ernesti hat Lol. Wenn jemand hat eine Granate gerührt. Was? Ah, Du Feuer. bist eine Bombe. Sogar eine gewesen. Bombe. Da, Anulo Ist da- Wo ist dran. umgebracht. Halt. Danke. Ist der Tinger explodiert? Wer Der Rocco ist immer noch dort oben, ey. Ernesti und der Idron waren vorhin die ganze Zeit dort gewesen. Nein, ich bin im Ecken. Also ich habe den der Ildron schon im Blick, keine Ahnung. Oh Gott, ich bin beschossen! Wer? Ich weiß Das nicht, bin es ist, Wieso er... Wo bist Damit du? er weniger Sag Life Namen. hat. bitte, Ja, der Nesti ist beschützen, proven. beschützen. Der Nesti, aber der Nesti ist sogar vor dir. proven. Wegen. Proven. schiessest Ich du habe auf dich wounded, damit du weniger Life hast, falls du Traitor bist. Was ist das für Das finde ich auch so eine behinderte Ihr Taktik, ist schon aber wieder beschossen, ja. ihr ist schon wieder beschossen. Sind wir Wer? zu vierten? Nur 19 HP, 19 HP. Das Egal, bin nicht langsam. ich gewesen, das bin nicht ich gewesen. Der Das Vega war kann's Ildron, proven, gewesen, ich der bin ist nicht vorhin, rum der ist ein Schuss von da hinten gekommen. Wieso Ich schießt mach's der nochmal. einfach auch random? Hado, Ohne Witz, du musst das doch finde sein. Ja. Ich hab jetzt aber nicht das mal Gefühl. Hadorn ab. Ja. Nein, Nein, ich sage, was? es ist der Ildron. Nein, Ich sag, oder ist der Ildron. Ich habe auch auf ja, Ildron auch noch Vega, warum bist du gehört? Aber Weil er vorhin- nicht. Wieso? Ja, Wieso Ja, bin ich vorhin- eigentlich gehört? Ich weiß es gar nicht. Nein, der Vega und ich- Ildron der Vega immer ist dort in der Ecke abgeschossen gewesen, wo die worden Bombe ist explodiert. Ah, das ist vom Anulo gewesen. Okay. Ja, stimmt. Von Manulu. Stimmt. Ist der Hadorn? Okay, hold on. Okay, easy. Nein? What the Okay. fuck? Es ist Hadon. Warum? Oh, Was hat er gemacht? Okay, Also, mal der Hadon ist es gewesen. Easy. Der- Ich wurde beschossen, der ich weiss hat nicht von wo. Ildron umgebracht. Das heisst, der Vega und ich sind noch mehr confirmed. Ja. Können wir etwas einen Heal haben, Spanky? Habt ihr gehört, ich werde beschossen Das ist der von Honi. Ja, es ist der Honi. Ich hab nichts geschossen, Junge! Ja, der Hund ist der letzte, der noch übrig ist, der noch nicht Also, confirmed okay, ist. killen wir ihn schnell. Ja, Nein. Jungs! Weißt der du, Vega. ich mache Hier nie schnell der etwas. Vega. Ich hab in dem Rocco? Und Rocco ist gut Der Vega gestorben. und ich sind's nicht. Der Rest ist die Taktik, du musst es sein. Das Also- ist der Ildron! Der Ildron ist tot, ich hab schon confirmed. Aha, Drück mal Tab. ach so. Ja, der bist Scheiße, du. ja. Der bist es du. Nein, Ja, ich der hab Nest. zwei Traitor Das ist der umgebracht, Vega. damit ich der Letzte Nein, ich bin's auch nicht. Ich habe die ganze, ich habe auf zwei Dings mitgeschossen. Aber warum geben wir doch eine Begründung und nicht ein kleines Schüsschen abgeben in diesem Spiel? Nein, Ja, das musst du ja auch nicht. nicht. Es ist ein Auswahlverfahren. Ja, ausser vor ich immer ich der Schuldig. Das finde ich einfach so Du bist nicht diskriminierend immer der von euch. Schuldige. Du bist nicht Mo, der ich bin Schuldige. immer der Schuldig. Hey, schau, wie sie sich rausschnarrt, hey. Sofort die Wo ist der Ernest? Ich seh's nicht. Du mal tief durchschnaufen. Ja, du weißt, die Musik macht mich richtig aggressiv. Jetzt Also, wieder. ich drücke jetzt. Das ist der Spanky. Ah, Spanky Leider lebt ja auch passiert bei noch. mir nichts. Ja, aber das Spanky habe ich jetzt Nein, das ist die ganze Zeit Detective. Die Leute die Auswertung gegeben. Oh Mann, ey. Wo ist er? Spanky, sag mal, wo er ist. Ja, wenn ich das wüsste, hä? Ja, Kannst du mit dem Radar? Ich check auch nicht, ich sag euch jetzt, wo ich bin. Ich bin dort beim, wie heisst es dort, wo man kann auf das Dreiter-Dings drücken, dass nachher der Nebel angeht. Dort bin ich. Ja, dort oben. Ja. Also komm mich holen und holt mich euren schönen Minuspunkt, ehrlich. Nein, das sniped sicher irgendwo. Ja, jetzt soll ich den Sniper, wie wollte ich, habe ich mal einen Sniper? Ich habe einen Schiss. Doch, Du kannst dir eine kaufen, noch später. Wenn ich nicht trade, dann bin ich eine Puppy. Warte, ich kann irgendwo. Nein, das ist der Rocca. Ja, aber du bist straight. Das Hä? Ich check es echt nicht mehr. Ja, komm mal zum Spanky hinten. Was ist jetzt passiert? So checkst du es nicht. Oh mein Gott! Wie viel Mal Es hat mir gerade den Nerv eingeklemmt, sorry. Ah, es hat mir gerade den Nerv eingeklemmt. Nein, ich habe ihn gar nicht gesehen. Ich hätte ihn ja gar nicht können abschießen. Ich habe ihn nie gesehen. Oh shit. Ah, ich hab mir gerade den Nerv eingeklemmt. Das ist einfach zu göttlich. Ja. Ich hab doch Wo die bist ganze Zeit gesagt, es sind die zwei. Ja. Nein, ich habe ihn auch abgeschossen, aber wenn ich ihn nicht sehe, kann ich ihn ja nicht abschießen. Also, Also warte mal, wer ist jetzt gewesen? Ich Dings, wie heisst's? Und Anulo. Ja. Ja, und wo war der Horn gewesen am Schluss? Das war im Sniper-Spot gewesen. Und nachher Schon? Okay. Ah. Oh lol. Aber Jetzt ich bin ist der unschuldigste Oh Mann. von allen, ohne Witz. Ja, du Rocker hast ist einfach Pech gehabt. Detective. Nein, Aber das Spaß. ist ja so, wenn Nasty und Spanky. Wenn wir zwei Da ist Komm, der Spanky sagt Didi. gar nichts. Oder Ich bin schon laut. Ildron. Lol. Ildron Kelanseit. Was, wer ist AFK? Warum? Ildron. Warum? Du doch mit der Crowbar auf, Ildron, nicht einfach mit der Sniper. Okay. Anulu, hallo, dort steht einer. Also, Das ist der Ist ein Spanky, ja, das ist der Detective. Darum, Aber jetzt hat mir gerade stehe jemand ich den hier. Tiegel weg. Das ist der Einzige, den ich vertraue. Ja, nee! Ja, das habe ich gemerkt. Okay, warte, ich Am bin Vor- nicht Wir haben beides One-Shot. Danke vielmals. Du bist so Der Roka hat kein abgesagt. Jeroka. Was hat er? Roka. Du hast kein abgesagt. Der Roka ist ein heißer Blitzer. Okay. Danke. Easy peasy. Ey, warte kurz. Wer ist von Swiss LP Gamers alles da? Mein Ego Name und ist Ronny Ronny. und das bin ich. Ihr macht doch die Ui, du bist so der Schokoländer, Spaß, schmeißt mir lass das sein. Okay, ich bin nicht mehr dabei, ich bin das random Guy. Einfach so einer, Wo gehen wir der an, mitmacht. Spanky? Du hast dich selber vorgestellt, darum soll ich mich nachher auch noch vorstellen. Dich auch noch vorstellen. Ah, es ist Also. der Vega. Was? Kurz. Der Weg. Der Vega. Timeout, Ja, Ding, Timeout, Ding. Was? Timeout. Der Ihr Weg macht ist doch die 100%. Schokoländer gesagt auf Weihnachten. Da hinten sind die Oh Mann, nein. Wer ist das da bei mir? Kann man die Wo Flasche wärst du? Der Vega ist es gewesen. Schrotflinte. Schiesst einen. Lass, da kann man Error auf mich zu. Was ist das? Oh. Was ist das? Die, die beim Error. Spawn Das ist ein sterben einfach mal. Ja, da ist irgendetwas falsch eingestellt, wenn es Errors sind. Gewinnspiel zur Ah, da hat Weihnachten. jemand Eben, ihr macht Oh, doch ich Schokoländer. Lauft weg Das von ist der der Vega. Turtles. Ja. Turtles in Vega. Und? Wieso machen die die? Hat irgendjemand das... Was, wer ist es? Ja, also ich Wer mache macht es nicht die? selber, ich lasse es machen. Ah, du lässt sie da machen. Ja, komm, hey, was schießt du auf mich? Wer ist das? Oh, Oh, Wer ist das? Turtle, Turtle! Pass auf, hier ist ein Turtle Rocco. Grenade. Was ist ein Turtle Grenade? Es Das macht kannst du als Turtles. Traitor Ich weiss nicht, ob das werfen. tot ist. Es ist echt ein Error bei mir. Aha. Ja, da gibt es einen gerade verfolgt, der ist sehr, sehr Ah, die ist immer noch kriminell. der, und was hat auch. du zum Texturen abladen. Wieso bin ich kriminell, Ja, wenn nicht ich nur der Turtle Didi. einfach wegschieße? Du bist der Einzige, der hier allein rumläuft. Das Spanky. Da Das ist schon recht vielleicht noch kriminell. Rocca. Ja, aber wo Was ist mit Rocca? mir? Oh mein Hallo, Gott, Toni! Ich bin da zwischen zwei Leuten. Didi ist keine Gefahr. Rocca ist Und ein der bisschen ist verwundert. Gell, Rocca, dann bist du Ich verwundert. bin mit Hurmi. Oh, mein ich bin nicht Gott, wer ich bin hat nicht den ich, ich bin nicht Cancel? Da Ja, hat Hurmi. Gell, Anna, das Nein. hast du Wieso Ernesti hat nichts gemacht, Ernesti? Jetzt hör auf, du Du hast gerade Hurenwichser! Es ist angeschaut. Ernest. Gerade Ich angeschaut. mache weg, nichts, gang du weg. bist Ja, ich Mal geh, ich bin fort. Es Du ist bist nicht so ein Ernesti, Wichser. Ernesti ist einfach ein Wahnsinniger. Nicht Ildron, nicht! Voll, ey. Ildron! Das ist immer Das gesagt, ist- Ernest ist kriminell, das sollte man in die Psychiatrie schliessen. Ernest, es ist das Gleiche wie. Hey, was schaust du mich an, Mann? Ja. Ja. Ah, sorry, sorry, schießt auf sorry, mich. bin geklüpft, sorry, bin geklüpft. Holy crap, wo bin ich da gelandet? Aber jetzt mal What the eine Frage, fuck, Niki, lebst du noch? Ja! Ist der Ernesti? Nein, er ist ein Detective, aber Ich habe das Gefühl, es schießt ist mich Didi. an, ohne Ich bin Grund. ich bin Aha. mir sicher, es Wieso ist hast du Didi. das Ernesti? Kurze Frage. Einfach. Ist der Niki, ist der Hador Fick dich. Traitor? Ildron schießt auf mich! Ich weiss Warte, nicht. warte. Ist es? Warte. Mal Frage. Oh, jemand ist gestorben. Jemand ist gestorben. Spanky kommt an, Spanky Ernesti, kommt an. ist der Spanky. Hadon Traitor? Wohne, wohne, Ildron, wohne. Ildron hat geschossen. Ich weiss Ildron. es doch nicht. Ildron, Jungs. Ohne Spaß, ich will Ildron, Ernesti. wo ist der? Da. Hinten im Gib mir Ecke doch beim Wasser. Warte, Spanky, gang dich da rechts heilen. Da. Darf ich mich auch heilen oder muss Nein, ich, Ernesti. muss ich ausharren? Ildron Ernesti. ist tot. Oh, jemand Ildron ist ist gestorben. tot. Ernesti. Was? Darf ich Lol. auch heilen Adam. oder muss ich mich ausharren? Nein, Ja, du jetzt- musst ausharren. Ah. Also, was Ah, null. Ildron Also, confirm. ja, ich lasse jetzt Hadon, mal Ernesti wieso zu, bist du, bitte auch wieso in Ruhe. bist du fast vor dem Schrecken? Ja, Ernesti schießt mich mit der Shotgun an, was kann ich Hadon, dafür? wieso Ah, bist du ah, fast da? sie Das zwei bin ich, Detectives. das bin ich gewesen beim Hadon, das ist nicht das Problem. Also, und Okay. es würde mich schon ein bisschen reizen, der Niki Hey, so wer jetzt so lebt mit jetzt einem noch? Klick. Rocka ist immer auf dem Sniper. Weißt- drum, ohne weißt- Scheiß. Hallo, Schau, Hallo, wie sie hallo. beide schon auf mich Los, zu. doch schnell. Ohne. Hallo. Ja, weißt du, es würde mich schon reizen. Weißt du, der Nick ist in den letzten paar Runden eigentlich so ein Asi wem Arschloch rede immer ich gewesen zu mir. Ja, kann ich. Also, Also, noch zwei Detectives. Hey, los doch jetzt schnell. ja, ich lasse. Also, Da hinten sind zwei gekillt. Ich habe den Ildron Kind und weiter hinten liegt noch einer. Kann die jemand Ja, confirmen? ich gehe, ist der unterwegs. ja, du dich heilen, Spanky. Nein, ich kann dich von da beobachten. Mal Frage. Du nicht gang weg. Rock, Niemand nee, andere nee, Waffe. du nicht mich heilen. Ich kann geradeaus jetzt. Adon, nein, zurück. Adon, zurück. Ja, genau. Bist du? Ja, und jetzt rechts weiter. Ah, da, Jetzt geradeaus. Nein, rechts, rechts. sorry. Ah, Da dort ist liegt ein auch noch Vega. einer. Ja, Gang aber weg, weiter, gang weiter. weg. Honig, gang weg. Ah, der Ja, Ding, ja, ich ich sehe geh- Genau, ich dort habe ich ja, den Ildron Da ist gekillt. auch noch einer. Also, Und? Bleib du da, bleib du da. Ildron ist innocent gewesen, aber warte noch, Rocka. Okay, warte da hinten, ja, da hinten liegt noch. auch noch Noch einer. nicht killen, bitte. was ist los? Didi? Roka? Ja, ich bin da, ein Sniper-Nest. Ja, Warte du hast schnell. dich umgebracht. Okay, Okay, der Didi ist Traitor gewesen. Okay, dann habe ich den Ildron umsonst gekillt. Scheiße. Du hast Didi auch noch gekillt. Nein, Ich der muss Ildron hat sagen, den Didi Rocka gekillt. ist Ich für habe den mich Ildron gekillt. proven, weil er hat mich locker können wegmachen. Ja, easy. Der Hund Das ist bei ist der mir. Rocka! Sorry. Mal Frage, jetzt, ich bin jetzt Gang, zweimal, guck, wo ich bin runtergefallen bin Du ich... musst einfach Da gumpen. bleibe hier bei den Nein, ich bin Detectives. zweimal gestorben hier. Rocka, nimm Crowbar und mach Rechtsklick. Da bin ich Ich bin sicher. zweimal gestorben. Da kommst du. Ja, Ich weiss nicht wie. nimm die Shotgun. Die ist viel besser als die Waffe, die du in der Hand hast. Ich weiß nicht wie. Jungs, ich komme nicht an Da- hier safe runter. Da Ist er gestorben? Nein. Nein, Near death. das finde ich nicht fair. Das finde ich nicht fair, du musst dran glauben. Das ist jetzt fair gewesen, Jungs, das ist jetzt fair gewesen. Und jetzt, er hat Nein, mit der ist Crowbar nicht. runtergeschlagen. Er hat mit der Crowbar hat er mich runtergeschöpft. Du nicht confirmen, Honig. Ah ja, genau, ich muss ihn confirmen. Wie macht man das? Mit E. Und nachher? Mit E passiert bei mir nichts. Ah, Du Mann, musst- mit E, ah so. Innocent. An. Wieso wird auf mich geschossen? Ich habe nichts gemacht, Jungs! Bitte! Bitte! Wieso bin ich immer ich der Böse? Ich finde es so unfair! Darf ich, Ernesti? Nein, du darfst nicht! Ja, du darfst. Nein! Danke, danke, danke. Oh, so geil. Ernesti, Aber Rocka, wieso hast du ihn runtergeschöpft? Das ist echt ein bisschen. Ja. Wenn er gestorben Ja, es ist geil, gewesen, aber er hat voll live gehabt, er hat's überlebt. Also, ohne Witz, Niki, Ruhig. egal was du jetzt bist, du bist für mich. Ja, warte jetzt, Ernesti wollte jetzt etwas sagen. Du bist für mich Ja, Kill on also- Sight. Ernest, ich möchte gar nicht ausreden lassen. Der Ernest labert die ganze Zeit nur Scheiße. Didi, hab Fresse, Mann. Jetzt haben wir schnell die Fresse. Ich würde jetzt auch wissen, was genau los ist. Dass irgendjemand das Teil aktiviert hat und du hast gerade in die Richtung geschaut und bist oben dran gestanden in dem Moment, wo es aktiviert hat. Okay. Das habe ich gesehen. Und darum habe ich müssen annehmen, dass das du gewesen bist. Ja, aber das ist im Fall nicht so wirklich eine gute Taktik, Ernesti. Du bist Kill on Sight. Bei dem Ding müsst ihr ein bisschen aufpassen, weil da kann man von Huren weit schon. Ja, Oh, ist Niki. mega weit Dann ist weg. es schon wieder Detective. Niki, mach jetzt Niki Kill on Sight. Boah, wieso, Honig, wieso? Wieso? Ich muss einfach sicher nur gerechtfertigt ist. Wieso? Du bist Traitor gewesen, hat dich gekillt und gut ist. Ja, Wer ist ja, das gewesen? Aber, ist das? ich Hallo, bin mir Rocca. nie Wer macht da Stress? So, wo ist Der Niki? Horni, machst du Stress oder was? Ja, ich mache Stress. Ernesti. Ja, Didi. Also hinten Mach versteckt sich im Stress. Fall einer. Ja. Wo? Hier, Bleibst komm, du da? Bleibst du da? nimm mich. Komm. Warte. Ah, der Ildron Ja, versteckt sich. Der Ildron ist der Tag. Oh! Der Didi hat den Hurni gekillt. Ja, er hat Stress wollen. Ich hab den Didi gekillt, Jungs. Chill. Ja, ich geh hab weg. ihn gekillt. Ildron, kannst du schnell checken? Weg wegen. Ah, okay, du bist es. What the fuck, es ist keiner gewesen. Nein. Ja, ich Ja, der Didi hat einfach wieder seine Tage. Mega. Ildron, wo bist du? Ildron, wo bist du? Wer ist Habt ihr das? einen Radar? Spanky. Nein. Gang fort. Alter. Ist das Spanky Anulo? Gut, ey, Micke. Nein, er ist nur bei mir. Rocka. Ah. Also falls jetzt ein tot ist, wär's der Spanky. Ich hab den Didi gekillt. gehabt. Aber er hat Nein, auch du hast offensichtlich Rocka ist den- Traitor. Killt den Was? Rocka. Ich hab den Didi, der Vega weiss es. Nein, ich habe den Didi. Ja, du hast den Didi umgebracht, aber Ich habe dem Didi einen Headshot Das nützt ja Der nichts. Rocco hat jetzt gerade erzählt, dass ich er. Nein, es war ein Sniperschuss gewesen. Es war ein Sniperschuss gewesen, Rocco. Wer schiesst da? Es ist ein Traitor gewesen, der Rocco. Ja, es war ein Sniper gewesen. Weil, Der Rocco ja. ist es nicht. Okay, er verteidigt sich er ist nicht mehr, ein dann ist es der Rocco. Er hat sogar Dann confirmen, dann confirmen. Oh, nice. Okay, Was weißt Vega du noch und confirm? Easy, Aber- ist es gewesen. Zwei Wer hat von gesagt- vier Hat er nicht gesagt, jemand kann es bestätigen? Was, wie, wo? Hat er nicht gesagt, jemand kann bestätigen, dass er... Ja, ich, der Ring, wer ist das? Danulu. Ja, ich hab's gesehen, ich hab alles gesehen, es ist schon Ulu gewesen. Danke. Wow. Da hinten wird rumgeschossen. Ah! Hey, das gibt's doch nicht! Das Didi, gibt's ja. doch Wieso nicht! nicht? Ja, schade. Didi, du bist so Was ist gewesen? Ja, du, ich hab gefragt, bist du gestresst? Dann hast du ja gesagt. Ja, schon, du bist nicht immer auch so pünktlich. Hey, machen wir Dings, Schon sind machen wir wir wieder bei einer Minecraft, Folge. Wir könnten mal Night Trap spielen, die hat recht viele Fallen. Ah, schon. Okay. Nein, warte Danke fürs Warte Zuschauen. Danke fürs Zuschauen. Merci vielmals. Bis zum nächsten Mal. Tschüss. Nein. Hoffe, Sie das nächste Schönen zusammen. Tschüss zusammen. Schöne. Hey, ich habe ihn wirklich gekillt.